Wie ich höre, möchte sie eine kleine Zugabe haben. Ich möchte gerne jetzt ein bisschen ruhigeres Stück spielen, zur Beruhigung. Es war ziemlich aufgeregt hier im Saal, ja, also Beethoven ist schon ziemlich dramatisch und anspruchsvoll. Jetzt werden wir ein bisschen ausklingen lassen, diesen Abend mit der Intermezzo Sinfonico aus der Oper, wie heißt das? Cavalleria Rusticana von Pietro Mascagni.